Das isch ja fascht noch spannend hier. So, was haben wir jetzt eigentlich? Wieder die Hauptquest aktiv. Der obere Bereich, weiß ich nicht, ob ich ankomme. Doch links herum müsste ich eigentlich können. Sonst sehe ich aktuell gar keine Quest sonst rum. Okay, ich kann jetzt auch nicht Karte scrollen, leider. Bei ihr ist eigentlich auch nicht speziell. So die Kisten 50 und 5000. Hallo, Cat. Schnell schauen, ob ich ankomme. Da muss ich ja an. Muss ich aber fliegen können. Und für das muss ich, oder etwas. Da muss ich ja die Hauptquest weitermachen. Aha, da komme ich doch an. Mal schauen, ob ich auch was machen kann. Ah, das ist die Insel. Oh. Okay. Verwelkte Höhle. 70, okay. Und da? Level 70! Der vergessene Held. Was? Ich glaube, ich warte damit. Dann. Was hat da alles? Interessant. Piratenführer. Okay. Neue Magie. Oh. Astrotatze ruft Tatzen aus dem Weltall herbei, die deine Feinde zerfetzen. Wissen als Arostate gegen Gold. Ja, nehmen wir mit. Eine Astrotatze. Ah, was habe ich vorhin gesagt? Naja. Das ist neue Magie. Nice. Nehmen wir mal anstelle vom Eis, oder? Kommen wir zum Testen. Schau, jetzt 54. Das ist immer noch maxed. Zwei. Sturz zu wenig. Okay, einen Moment schnell da noch. Ein Moment, Moment. Diese Inseln waren voll von sattem Grün. Doch dann traf sie vor langer Zeit einen Fluch. Und nun streifen nur noch Geister und Ghouls hier umher. Ey, ja, ich bin da keine Quest. Grüße gehen raus, Jan. An den Jan. Jan. Jan, da. Ich frage mich, ob's noch mehr davon gibt. Ah ja, nein. Muss ich Magie jetzt testen? Was geht? Was ist da? 50, okay, ging noch. Grüße gehen raus an Paui. Da. Level 30, das war nicht schlecht. Zum Magie-Test. Was ist? Oh. Okay, aber interessant. Also X. Oh. Oh ja, ist gut. Na gut, Level up gekriegt. Schwierig zum Treffen, sag ich jetzt mal damit. Schlecht einschätzen ist vor, ja, das ist jetzt die Entfernung oder so. Ist schade, jetzt schon mal. Okay, ist jetzt Level 30 der Höhle. Geräumt. Mimiarbe. Nice. Gut, dann mal Mimiarbe. Wird aber auch immer noch nicht besser sein. Ah, apropos Magie. Ist nett. Ich nehme aber jetzt gleich wieder fast das Eis mit. Das besser Timer, also sehe, wo die Sahne springt. Aha, fast vermutet. Ah. Wieder mit Stab. Oha, Level 61. Ich weiß, muss jetzt nicht kontrollieren, wie die ausgerüstet haben, aber trotzdem. Das ist schon recht nice jetzt. Weil vorher habe ich ja den Hammer gehabt, bevor ich gewechselt habe. Oha. Ja. Sonst geht es dann nicht weiter, oder? Nein. Genau, jetzt haben wir hier die Hauptquest. Die Quest kann ich jetzt vorerst noch nicht machen. Sonst habe ich hier auch nichts. Warte mal, da kann ich noch offen. Da ist noch mal Magie. Aber ich habe noch, jetzt keinen Stutz. Also mindestens nicht so viel. So, da. Ah, das ist die Falle, wo die... Das ist die Falle. Kann ich mit... Ja, doch, keinen Stutz. Katzenfalle. Natürlich. Einmal schnell. Katzenfalle, die kennen wir. Mich nervt sie, vielleicht für andere Gegner gar nicht so schlecht. Aber eigentlich muss ich sie jetzt nicht unbedingt ausrüsten. Aber natürlich auch, wenn die aufgelevelt ist. Was sie natürlich schon, vor allem weil man so einen Weg vielleicht blockieren kann und die Gegner daherlaufen und reinlaufen. Und sie macht ja schon bei mir manchmal recht viel Schaden. Also von dem her auch interessant. Überlegen wir jetzt nur, ob in, auch wieder von fürs Eis. Komm, ich nehme jetzt mal, komm, machen wir schnell. Nehmen wir Level 2. Dann langt das aber. Komm, ich nehme es jetzt gleich mit. Andere Frage, macht sie mir auch Schaden? Dann bin ich, glaube, mein grösster eigener Feind. Hey, das ist doch auch nicht neu. Das macht mich nicht. Das ist gar nicht so schlecht. 35 jetzt schon. Ja, doch, wieso nicht, oder? Doch, mehr macht sie nicht schade. Doch, dann ist sie gut. So, dann können wir da schauen, was wir da haben. Ah, Level 30. Der fliegende Busch. Okay. Aber ich wollte jetzt schon mal kurz vorankündigen, das wird jetzt momentan die letzte Quest sein für heute. Und dann geht's bei der nächsten Folge dann weiter. Aber jetzt machen wir mal zuerst noch die Quest fertig. Finde mich draußen. Ich bringe dir das Fliegen bei, wenn du mir hilfst. Moment. Fliegen? Wolklich? Heiliges Kanonenrohr, lass uns gehen. Okay, das mit dem vielleicht die letzte Quest, also die letzte Quest wird vielleicht möglicherweise doch noch 2, 3 sein, je nachdem, weil das jetzt Folgequests hat. Okay, es wird mehr, muss schauen. Könnte vielleicht noch ein bisschen dauern. Ah, endlich, jemand hat meine Quest bemerkt. Hä? Wer hat das gesagt? Ich bin hier unten. Nein. Ein sprechender Busch? Leider ja. Ich kann mich noch ans Fliegen erinnern und daran, so viel mehr zu sein, aber jetzt bin ich nur noch ein sprechender Busch. Ich habe aber das Gefühl, etwas ganz Besonderes in der Nähe verloren zu haben. Wenn ihr es findet, wird es mir sicherlich dabei helfen, meine Erinnerungen wiederzuerlangen. In Ordnung, bleib, wo du bist, und wir holen es für dich. Es ist nicht gerade so, als ob ich irgendwo hingehen könnte. Oh, okay. Dann. Es ist darin. Es wird nervenzerfetzend sein, bei all den Monstern dort zu suchen. Beseitigen Sie erst alle, Kotzkollega. Okay, habe jetzt, wenn das wirklich so ist, nicht erwartet, dass man das Fliegen lernen tut, weil ich habe jetzt der Haupt-Story-Reihe gemeint, Quest-Reihe gemeint. Spiritalhöhle. Aber wenn man da jetzt Fliegen kriegt, okay. Vielleicht sogar nur mit der einen Quest, glaube ich, aber eher weniger dran. Bei denen, warte mal. Macht jetzt nicht viel Sinn bei denen, aber okay, weil sie nicht weg können, doch eigentlich schon. Ja, ich glaube, ich tue die Fallen doch noch. Vor allem, wenn sie gerade eh einen Angriff startet. Und in dem Angriff Stanzen eigentlich nicht sich bewegen können in dieser Zeit. Das ist schon sehr, sehr. Ja, mach doch auch. Das ist nicht gerade der Heiß. Gegen solche sowieso. Ich glaube, ich mache nur noch die der Magie. Angriff. Also, wenn ich das hochlevel. Ja, die Robbe wieder. Aber eigentlich uninteressant für mich. Kann ich alle? Nein, falsche Taste. Naja, egal. Oh, natürlich. Ich da gar noch nicht, oder nicht so viel Mana, finde ich. 12, glaube ich, jetzt knapp heißt. Ja, ich hab's voll. So etwas. Vor allem bei solchen Weg, wo die Gegner eh nicht ausweichen können. Dann einfach auf einen zulaufen. Und bestenfalls noch Magie ausführen. Slow sind sie leider nicht. Also der macht jetzt nicht viel, der ist nicht effektiv. Du gräbst einen seltsamen Edelstein aus, der im Boden vergraben lag. Ja, das muss es sein, nicht? Lass uns zurückflitzen. Oh, wenn sie nachher eh noch auf einen zugreifen und gerade noch ihre Magie aufladen, dann ist es schon eine sehr starke Magie. Todesbringer. Oh, nicht. Jetzt wahrscheinlich auch wieder noch zuerst schlecht. Schau ich natürlich ab zuerst an. Ja, noch sehr schlecht. Aber wenn das auch aufgebessert wird, ist schon mal eine geile Waffe. Ich könnte schwören, dass uns jemand beobachtet hat. Miau. War hier vorher auch schon ein Berg? Nein. Los, Katzkollega, wir müssen einen anderen Weg finden. Hindurch. Okay. Kleiner Moment, ganz kleiner Moment. Ganz kleiner Moment. Gut. Er hat Glück gehabt und ich habe auch Glück. So, jetzt mal schauen, ob das jetzt schon fertig ist mit der Quest. Du gibst dem Busch den seltsamen Edelstein. Ich fühle Wie meine Erinnerungen zurückkehren. Die Wolken in meinem Berg ist übrigens schon wieder weg. Die Wolken in meinem Haar, die Sonne auf meinen Flügeln. Es ist wunderbar. Heißt das, du kannst uns jetzt Fliegen beibringen? Nur Geduld. Ich bin letztendlich immer noch ein Busch. Komme später wieder vorbei. Meine Erinnerungen tauchen noch immer auf. Abgeschlossen. Und jetzt schon die nächste. Der magische Baum. Der fliegende Busch und jetzt der magische Baum. Ich wollte weitermachen, aber ich will auch langsam aufhören. Machen wir noch. Ich hasse mich. Okay, no, ist die letzte Quest. Oder nicht, oder? Ja, okay. Ein Busch kann nicht gerade viel tun. Ich brauche weitere Hilfe. Kann uns ein sprechender Busch wirklich das Fliegen beibringen? Nein. Oh, ja, okay. Weißt du, es fällt mir noch immer schwer zu glauben, dass wir mit einem Busch sprechen. Und ich spreche mit einer Katze. Wer hätte das gedacht? Ich brauche eure Kätzchen, um diesen Edelstein aufzuladen, den ihr mir gegeben habt. Das ist der letzte Schritt. Miau? Und wo können wir das machen? Ich spüre eine große Macht, die von diesem riesigen Baum in der Windmiaulenstadt herruht. Und da du nur ein Busch bist, brauchst du unsere Hilfe, nicht wahr? Wir kümmern uns darum. Gut, ja, jetzt sind Dings. Es fällt mir langsam ein bisschen schwieriger. Also die Konzentration geht ein bisschen weg. Langsam kaputt. Deshalb würde ich jetzt sagen, es wird nach der Quest fertig sein, die Aufnahme für heute. Aber es geht bald wieder weiter. Miau, warum sind so viele Katzen hier? Du musst hier neu sein. Wir beten den alten roten Stamm hier an. Funktioniert das wirklich? Es ist ein uralter Baum. Es muss einfach etwas geschehen. Es ist auszuprobieren. Es auszuprobieren wird schon nichts schaden. Es passiert nichts. Vielleicht müssen wir etwas sagen. Oh, mächtiger, großer Katzenbaum. Ich meine Baum. Gib uns etwas von deiner Kraft, um diesen Edelstein zu aktivieren. Heilige Fellkralle, es passiert tatsächlich etwas. Oh, Götterkatzen, wo sind wir? Oh. Wir brauchen ihr Fliegen. Das ist die einzige Magie, die uns fehlt. Oh, bitte so eine Sequenz. Ich habe die mächtige Magie des Baumes angezapft und etwas davon eingefangen. Wir können das Wissen über das Fliegen von ihm extrahieren. Sag den Zauberspruch. Extrahiere es jetzt. Es hat funktioniert. Doch es ist in einem Edelstein kristallisiert. Wie können wir? Nein! Kommt nicht näher! Wie kannst du es wagen? Es wird dich zerstören. Nein, hilf mir! Tschüss! Du wirst diesen Edelstein nie zurückbekommen. Ich lasse euch mit mir untergehen. Ohne Flugfähigkeit bleibt ihr hier gefangen. Für immer. Für immer. Entschuldigung. What? Versuchte die alte rote Stamm gerade uns etwas zu zeigen? Miau, warte, schau dir den Edelstein an. Er wurde aufgeladen. Der Edelstein beginnt zu rumpeln. Der Edelstein lädt auf. Vielleicht kann er der sprechende Busch ihn ja nun verwenden. Lass uns zurückspringen. Magier. Wer bist du? Der Schurkenmagier schnappt dir den Edelstein weg. Ah, super. Zum Fellknäuel, was? Ihm nach. Lass mir gut, der Busch ist auch weg. Nein, der ist noch wirklich dort. Hat ja natürlich jetzt der Magier können sein. Okay. Hier oder nicht? Sie da oben durch. Wind Miaulensee. Okay. Geht's? Ah, warte. Miau, wo ist der Edelstein? Und schon fast wieder Level. Zum Glück habe ich eine gute Nase. Es ist mir gelungen, 2 weitere Spuren zu finden. Wähle den Pfad, den für dich den richtigen hältst, Kurzkollege. Ja, mal rechts. Sind da alle sich am Heilen oder was? In der Gegend. Heilige Scheiße. Bergpass. Herrenwache. Nein, wir werden reingelegt. Es war nur eine weitere Illusion. Sieht so aus, als ob die Schurkenmagier sich mit dem Edelstein aus dem Stab gemacht hatten. Verdammt. Lass uns zurückgehen, wenn du dazu bereit bist. Wir müssen unseren nächsten Zug planen. Natürlich ist das noch die letzte Quest gewesen. Warte mal. Hä? Ich hab jetzt. Ah, doch, steht da oben. Ja. Aber ich glaube, ich muss wirklich jetzt die Hörst du auf? Was soll das? Lass mir rot, das wird jetzt da der Kult, nein? Also ja, vielleicht doch. 40. Gut, dann machen wir mal Nickerchen. Aber wir haben jetzt einen spannenden Moment gehabt. Es wird immer noch spannend sein. Aber die Spannung muss man aufrechterhalten fürs nächste Mal. Wenn es wieder heißt, es geht weiter beim Fatzki mit Cat Quest. Ah, jetzt schnell ein bisschen was trinken. Jedenfalls danke fürs Zuschauen. Und wenn es euch gefallen hat, gerne einen Daumen gegen oben da lassen oder einen Kommentar da lassen. Vielleicht, wenn es irgendwie soundtechnisch oder so etwas auch schlecht ist, wäre auch mega nett, dass darauf hinweisen. Kritik. Oder wenn es einfach ein Trottel ist, der das Spiel spielt, der könnte das auch sagen. Nein. Ja, und sonst gerne ein Abo da lassen. Und ja, würden wir uns das nächste Mal wieder sehen, wenn es wieder weitergeht mit Cat Quest. Und dann sage ich mal danke fürs Zuschauen und tschüss.